So, mal wieder pennen alle. Und es is wieder nix los. Ja, übrigens, bevor ich's vergiss, jetzt misst mittlerweile Raincliffe laufen, a Wimmelbildspiel. Das is nämlich eins von meine winterlichen Projekte, wie ich gesagt hab. Denn ich hab mir das eine oder andere Game zurechtgelegt, wo's da im Winter absperren wird. Also passend zur Jahreszeit. So, jetzt haben wir den Willi scheinbar irgendwas erfüllt und der kriegt genauso wie unsere Sims irgendwelche Lebenszeitbelohnungen. Tja, und bei den Sims haben wir keinen Winter oder so, oder? Also Winter gibt's dann nur per Add-on, mein ich, oder? Mit dem Jahreszeiten-Add-on. Also ich tät's besser finden, wenn jetzt irgendwie standardmäßig bei die Sims, ja, die Jahreszeiten drin wären. Jetzt hab ich draußen gesehen. Draußen verwelken grad unsere Paprikapflanzen. Mikey dauert auch noch. Pass auf, jetzt wecken wir mal den auf, dass der mal aufsteht. Mit 2 Stars möchte er sie anfreunden. Ja, das kann er mal vergessen. Alter, was hat er denn? Mal wieder miserabel. Ach so, das mag ich wieder nicht. Pass auf, du musst erst mal was essen. Und dann einmal duschen. Und dann darf er den Grill in die Luft jagen. Alter, schon wieder das Telefon. Was? Jogge eine Stunde lang und bringe das Gerät zurück, um dir einen Geldpreis abzuholen. Was für ein Gerät? Gut, machen wir halt einmal. Haben wir was gekriegt, oder wie? Trainingsüberwachungsgerät. Da schau her. Was machen wir mit dem? So, und Willi lassen wir mal verstecken. So, und jetzt bin ich mal gespannt, was er treibt. Karl lag in Deckung. Der Karl treibt Unfug. Ja? Ich glaub mal, das war nix, oder? Oida. Oida. Das war unser Grill. Also, jetzt haben wir einen Grill gehabt. Und der Karl schaut beschissen aus. Ja. Fünf Objekte sprengen. Ja, ein Glück, dass wir do drinne gehen, wo se in die Luft gerückt haben. Auf jeden Fall brauchen wir jetzt en neie Grill. Oh, Liam. Und er kann se im Grunde umstylen, oder? Das is doch so dreckert, geht das wieder weckert? Ja, dann würd ich sagen, wir kaufen uns en neie Grill, oder? Der anner is grad irgendwie in die Luft gegangen. Sollte man vielleicht nicht so oft machen. Weil sonst wird es da ein Spaß. Oh. Alter, der dampft und qualmt. Mag er vielleicht einmal duschen? Pass auf, er kann jetzt einmal. Moment. Die Befragung ausführen. Pass auf, wir lassen nochmal die da gießen, weil die haben schon nötiger. Unbekannte Pflanze. Ja, da sprießt schon was. Aber was is, weiß man noch nicht. Alter, Moment einmal. Der is auch noch nötig. Und vielleicht sollte man wieder abernten. Pass mal, was treibt denn der Mikey? Anhören, wo is denn die? Partner werden, ja, das können wir uns leider noch nicht leisten, gell? 7000 Simoleons haben wir nicht so einfach auf der Taschen. Zart. Zartaduni. Durchsuche die Post im Briefkasten von Newton Becker. Der Newton Becker, wo wohnt denn der? Da hinten wohnt er. Über 50.000 Simoleons besitzen, ja, das, glaub ich, geht nicht so leicht. Im Moment haben wir, ja, 9500. Was is denn das da? Ach so, da haben wir e Brück natürlich. Pass auf, da werden wir mal die Sachen da suchen. So, macht er das? Ja. Die haben's da aber auch schön, oder? Was, Grillfest in der Nachbarschaft? Suche in der Mülltonne von Newton Becker nach Hinweisen. Moment, du fährst noch nicht heim. Pass auf, die Carla tut noch ernten. Der Karl, was treibt der? Der amüsiert sich mit der Katz. Na ja, gut. So, nicht meckern, suchen. Muss ich mir kurz einmal rundum schauen, vielleicht liegt wieder was in der Gegend rum. Was? Weintraubensamen. Ja, die brauchen wir nicht. Kopfsalat brauchen wir auch nicht. Ja, es kommt gut. Der Lincoln Becky is nämlich grad heimgekommen. Und wir durchwühlen den Abfalleimer. Oh, da ist der Newton. Und jetzt müssen wir Bericht erstatten. Möcht näher. Akna. Mosa. Achso, zur Tarnung haben wir uns noch schnell mit denen angefreundet. Dass nicht so auffällt. Der große Artus Steffen. Was ist los? Der Schachmeister? Also unser Ziel ist, sieh in der Buchhandlung Arthur Steffen zu, bevor die Zeit abläuft, um dir etwas Geld zu verdienen. Das können wir durchaus machen, oder? Und der Kerl kann einfach Sachen in die Luft jagen. Ja, Moment einmal. Kann der dann einfach da herfahren und kann dem sein Auto in die Luft jagen? Das macht bestimmt einen guten Eindruck. Können wir das Haus auch in die Luft jagen? Nicht, oder? War ein bissel übertrieben. Ja, der Kerl hat schon eine lustige Laufbahn, oder? Da war nicht. Zuerst war er ja Wissenschaftler, dann war er Doktor, jetzt ist er Erfinder und jetzt im Moment ist er Hobby-Attentäter. Ja, pass auf. Der andere wird sich freuen. Jetzt kommt er eh grad ums Eck. Ja, das trifft sich gut. Alter. Das war dem anderen sein Auto, oder? Wahnsinn. Es gibt zumindest Schrottteile. 200 Stück gleich. Ja, der Kerl ist Senior und macht Sachen kaputt. Pass auf. Weil wir grad dabei sind. Treiben wir noch ein bissel Schabernack. Alter, geh weg. Ja. Wunderbar, Kerl, wunderbar. Auf jeden Fall hat der andere keine Couch mehr. Pass auf, da haben wir noch was. Weil wir grad einmal da sind. Jetzt flüchtet er, oder wie? Können wir da rein? Dann darf's aber abgehen. Lincoln, geh in Deckung, jetzt glaub ich, scheppert's gleich. Jawohl. Und da soll einer sagen, bei Sims gibt's keinen Wumms. Was hat er erreicht? Jetzt hat er irgendwas erreicht, aber ich weiß nicht was. Umwerfen, jetzt randaliert er, jetzt darf er mal aufhören. Alter, Karl. Geh bloß heim. Jetzt werden se wahrscheinlich gleich einsperren. Jetzt muss ich mal schnell bei den anderen vorbeischauen. Was treibt denn sie eigentlich? War sie bei dem Schachmeister oder wie? Und der Mikey hat ja schon irgendwie Bericht erstattet, noch nicht, oder wie? Ah, da schau her, wohnt da die Sophia Carlton, oder wie? Ach so, die Sophia Carlton weigert sich zuzugeben, dass sie herrisch und dominant ist. Ich schätze, was das bedeutet, sie wird in nächster Zeit nicht den Ring bekommen, den sie sich wünscht. Ich habe mein Geld erhalten, also ist das nicht mein Problem. Fall abgeschlossen. Ja, das hört sich